Also Worauf warten Sie? Mit so einer Fackel da im Fahrstuhl. Ich fühle mich gerade ein bisschen wie ein Fußballfan. Tun wir ihnen nicht. Scheint nicht kaputt zu sein. Ah, Alter. Wenn der Generator durchgebrannt wäre, wäre hier raus. Er funktioniert trotzdem nicht. Vielleicht der Sicherheitsmechanismus? War vielleicht eine Ratte, hat sich verheddert und den Sicherheitsmechanismus Wo ausgelöst. rennt das so? Muss eine verdammt große Ratte. Seien wir besser ruhig. Sie sind noch in der Nähe. Er hat mich einfach voll weg. Oh Mann. Ich glaube, ich renne einfach mal. Okay. Das ist eine schlechte Idee gewesen. Du musst sofort die Arbeit verlassen, Claire einsammeln, die Katze abholen und nach Hause gehen. Wir müssen einen sicheren Weg gehen. Ein Schiff sendet. Ich habe diesen Typ gesehen. Ich kann nicht an seinen Namen erinnern. Nicht gut. Der mit der Baseballmütze. Riecht komisch. Echt jetzt.